Sollte das passieren? Keine Ahnung. Bring uns bloß nicht um. Spaßbremse. Rainer. Vorsicht. Faszinierend. Was zum Shiva? Das frage ich mich auch. Razor? Ross? Oh nein, schon gut. Ich glaube, alles ist okay. Okay. Wo zur Hölle ist der Stoßzahn? Keine Ahnung, das alles ergibt keinen Sinn. Doch, tut es. Die Häuserler haben uns zum Narren gehalten. Ich glaube, du hast recht. Na super. Nein, hör mal zu. Ganesha ist das Symbol von Halebit. Und Shiva war das Symbol von Belur. Und das war die alte? Die alte Hauptstadt. Genau. Was, wenn der König diese atemberaubende Stadt erbaut hat und sie ein fantastisches Ziel für die Perser war? Und die alte Hauptstadt geriet in Vergessenheit. Also war diese ganze Stadt nur ein Köder. Was, wenn sie sie plündern ließen, um Belur zu schützen? Und ihren Schatz. Ich würde wetten, der Stoßzahn war niemals hier. Nie. Und wo ist dann Belur? Oh, Scheiße. Das sollte definitiv nicht passieren. Wow. Wow. Hallo, hallo. Hallo, was machst du? Rauf, komm. Wow. Lauf, lauf, lauf. Wow. Aua. Alles gut. Los! Komm. Komm, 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 komm. Ah. Bist du okay? Wie kommt's, dass wir noch am Leben sind? Oh. Pures Talent. Und ein bisschen Glück. Oh. Hey. Gut gemacht, Partner. Gut gemacht. Schlag ein. Ah, hey. Was war das denn? Furchtbar. Für dich muss man sich ja wirklich schämen. So geil. Korrigier mich, wenn ich falsch liege, aber war hier nicht ein riesiger Wasserfall? Ja, stimmt. Oh. Was zum Teufel ist das? Aquädukte. Die Wasserfälle werden dorthin geleitet. Faszinierend. Haben wir das gerade getan? Naja, eigentlich war ich das. Angeberin. Hör mal. Tut mir leid, wenn ich dir zu nahe getreten bin. Schon gut. Weißt du, ihr beide hättet euch blendend verstanden. Er war auch so ein sturer Dickkopf. Ich fürchte, das war jetzt gerade nicht sehr unauffällig. Wir sollten lieber hier verschwinden. Gute Idee. Mir nach. Okay. Oh. Das Wasser wird zum Sehr schön. Also Wow. folgen wir dem Aquädukt. Verstanden. Ich gehe vor. Zieh ich das mal rein. Kleider nass, Kleider nass, Viertel nass, Brust nass. Mit dem Sport BH. So, wieder trocken, aber immerhin. Das ist mir wirklich richtig cool. So, komm. Hopp, komm. Hopp. So. Sehr gut. Ah. Sie haben also ihre Stadt geflutet, um ihre Geheimnisse zu schützen. Denkst du, Das die ist sehr Soldaten schlau. wussten, dass sie nur Köder waren? Ehrlichkeit ist nicht immer die beste Strategie. Das stimmt. Deine Leute müssen zu 100% hinter dir stehen. Also glaubst du, dass Asaf seine Leute im Dunkeln lässt? Oh, ganz sicher. Hure Asaf, der. Geht voran, oder? Vielleicht. Oh, jetzt gibt's doch noch ein bisschen mehr Action Schau noch. dir die Uhr an. Hab sie dem alten Mann in der Stadt abgenommen. Der blöde Sack wollte sie nicht hergeben. Okay, Ja, du nimmst den ich linken erinnere mich. und ich den rechten, ja? Was zum... Von mir aus. Da sind wahrscheinlich noch mehr. Okay. Okay, alles klar. Aber sehr schafft die mit der Kraft. Tschüss. Nichts Persönliches. Ah, das ist einfach herrlichst. Giele, ich kann euch sagen, ich liebe die Spiele. Warum? Muss ich nicht mehr sagen dazu, oder? Hallo? Verflucht nochmal! Wir schaffen das! Und ja, ich spiele hier auf Auto-Aim, weil es einfach viel zu geil ist, wenn man sich fühlt wie in einem... What? Komm, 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 nein! Komm! Hallo? Der spinnt doch. Einfach mal Waffen wechseln da kurz. Waffen wechseln! Hallo! Ich brauche mal eine andere Waffe da, das ist einfach nichts. Wo geht's weiter? Hallo? Hallo? Pass auf! Spinnst du? Ah, okay. Danke. Sehr nett. Mal, mal. Ernsthaft? Hey! Ja, hinterher. Nein, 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 nein. Direkt da vorne! Ah, da ist so hinüber. Ist ja gut gemacht. Du kranker Siech, du. Eins, zwei, drei, los! Komm, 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 lauf! Hier lang! Wow! Okay. Bleib da, Hunt. Hallo! Oh, gar keine mehr. Schade. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein, nein, das kommt nicht gut. Komm, geh wieder rauf! Nein, geh rauf! Nein! Wo ist es, wo ist es? Das brauchst du nicht mehr. Nehmen wir nicht mit? Ja, danke. Uäh. Ja, wieder mal dreckige Hosen wegen dir, du. Ich bin hartnäckiges Arschloch. Ich weiss, dass das sollte. Wow. Ja, gar nichts genutzt, hä? Oh nein, komm! Nein! Scheisse! Ich bin zu wenig schnell gewesen. Damit nochmal! Sogar mit Auto Aim zu wenig schnell. Immer traurig. Hartnäckiges Arschloch. Hey! Nimm's, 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 nimm's! Okay, das nicht. Einmal. Wow. Nimm sie. Werfen sollst. Nein. Werfen! Komm, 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 komm! Sorry Chat, ich komme gerade wieder. Ich habe jetzt nicht so fest Zeit da. Komm, komm! Jawohl. Fletsch. Bist du okay? Ja, noch 10 ab, wahrscheinlich so Viertel ab. Höchstens. Wo sind wir? Keine Ahnung. Ja, das Game ist richtig geil, Biggie. Es ist absolut der Hammer. Du hast eine Playstation. Kauf Uncharted 1 bis The Lost Legacy. Unbedingt. 1 bis 4 und dann The Lost Legacy. Es ist einfach, Nichts gut. es ist einfach das A und O auf einer Playstation. Waren wohl kaum für Wasser. Grafisch, auch wie spielmechanisch, egal was. Es ist einfach absolut der Hammer. Es ist richtig, richtig nice. Da rauf. Hier So. oben. Ich glaube, hier ist ein Weg. Absoluter Kracher. Da vorne ist Licht. Blablabla. Licht. Das wäre Licht. So. Oh, hoppla. Nice, Arme nice. Schweine. Was? Keine Ahnung. Ah, die da, Mensch. Ich würde lieber in einer Zelle verrotten, als gefoltert zu werden. Ja, gut. Merk ich mir. Beides nicht nett. Ah, klettern natürlich. So. Hörst du das? Ja. Ja. Da ist der Aquädukt. Was kann ich hier? Okay, dann geht's raus in dem Fall. Gut, jetzt gehen wir nicht raus. Hier oben. Ein Durchbruch. Der war hure grusig gewesen, der. Und jetzt? Ah, da gibt es eine bessere Möglichkeit, merke ich gerade. Das Auge von Shiva. Sehr beeindruckend. Mein Mann war eine Woche dran und hat nichts entdeckt. Tja, das scheint dann wohl der falsche Experte zu sein. Mag sein. Weißt du, ein Hoysala-Dichter schrieb einmal über einen jungen König, der Gnade zeigte und dadurch unsere Rituale beendete. Aber die alten Könige, die wussten, Fortschritt verlangt Opfer. Erzählst du das denn Männern? Na schön. Also, zu Kriegszeiten war das Wasser in diesen Aquädukten in der Hauptstadt rot gefärbt. Die, die nicht kämpften, mussten als Inspiration dienen für jene, die es taten. Versuch es doch. Oh, du grusiger Hund. Warte, umstellen. Ich habe gemerkt, dass ich auch auf Gameplay umtun kann. Beenden wir es. Gib mir meine Scheibe zurück! Na los doch. Oh, hey. Du machst es mir leicht. Das war wohl nichts. Bist du jetzt stolz? Ein bisschen, ja. Komm schon. Shit! Hey, hey. Du, um ein Volk anzuführen, musst du erst Chaos sehen. Brechen, Ich werde Pfleger. einen Bürgerkrieg anzetteln und die schwachen Nachkommen des jungen Königs. Oh, wie lange muss ich noch drücken? Ah, komm. Oh ja, komm. Sehr gut. Oh, Hunger. Der Licht. Hey, hey. Ja, das war ja klar gewesen. Halt dich irgendwo fest! Irgendwo! Nein, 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 nein. Was war? Oh oh. No. Halt dich irgendwo fest! Irgendwo! Hoppla. Oh. Oi, oi. Aua, aua. Aua. Fraser. So kann man das nämlich auch machen. Ich bin ein geiler Siech. Ja. Glaub schon. Hey, ganz langsam. Du hast fast eine halbe Stunde weggetreten. Eine halbe Stunde? Ja. Ah, shit. Ah, shit, Asaf hat die Scheibe. Langsam. Ah, wir müssen los. Hey, ganz ruhig, okay? Oh. Glaubst du, du schaffst es? Hatte schon schlimmere Nächte, glaub mir. Ich frag lieber nicht. Schön, dass du wieder da bist. Ihr seid jetzt zu zweit, richtig? Ja. Okay. Holen wir uns unsere Scheibe. Und ein paar Waffen. Und ein paar Waffen.